Er wurde zu Boden gezwungen. Mach Platz. Der Rest liegt an dir. Ich habe nicht die Kraft, Nabores zu bändigen. Na dann, auf hinein in das Ungetüm. Link, ich zähle auf dich. Let's go. Wir nennen's Dungerfluch, mein Eger des Citarvanadores. Aber, das hier ist nicht das Ende deiner Geschichte. Das spüre ich. Spüre ich auch. Lass die Mord nicht aus dem Auge gehen. Okay, ähm, ähm, Restart. Das war eben halt nicht mal meine Schuld, wirklich. Ich fühle mich da hart verarscht von dem Ding. Denn jetzt, Boy, alle Wundendinge sind drei. Das ist Dungerfluch. Äh, Bruder, entschuldige mich kurz. Ich habe was vergessen bei Aldi. Ich, ich, ich muss kurz noch Salami holen. Ah, okay, gar kein Thema. Ja, Mann, äh, resette das Spiel einfach. Ich bin dann gleich wieder da. Ah, Digger, kein Ding. Ich weiß, Salami ist wichtig. Ah, wissen wir Bescheid. Äh, wir laden nochmal kurz, bevor wir, äh, bevor wir bei dem waren, ne? Alles klar. Ja, komm. Let's go. Was ist denn los mit dem? Alter, und wenn du das jetzt nochmal machst, Diggi, du hast genug Salami. Das reicht. Dann gibt's echt Ärger. Der Donnerflug ist geflüchtet. Er ist blitzschnell. Er ist blitzschnell abgehauen. Ja, genau, Bruder. Ich weiß nicht, warum du so Trouble mit dem hattest. Aber bei mir flüchtet der sogar. Der hat keinen Bock auf mich, habe ich das Gefühl. Ja, das ganze Theater kennen wir schon. Geh mir ne Schaufe, der Sack. Verlier ihn nicht aus den Augen. Tue ich nicht. Keine Angst. Als ob. Aber ich muss jetzt doch übelstes Timing haben. Aber wir kriegen das hin, ich sag's euch. Wir kriegen das hin. Nein, er flüchtet schon wieder. Er flüchtet schon wieder. Oh, er kommt wieder. Komm wieder. Komm wieder. Nein. Komm wieder. Komm wieder. Komm wieder. Hashtag Donnerflug muss los. Hahaha. Hahaha. Sp Bright. Sprygel. Spass dich. Spuckt dich. Sp high. Motheraged. venidos